Auf ner schönen, grünen Wiese liegt ein großer, grauer Berg. Streckt die Beine in den Himmel, neben ihm, da steht ein Zwerg. Nein, der Zwerg, das ist ja Otto und der Berg, ein Elefant? Der ist freundlich und kann sprechen und ist überall bekannt und liegt gerne in der Sonne um ihn rum, das schwirren Bienchen. Ja, das bin ja ich, Benjamin Blümchen.